Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Legion Y540. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Dein Lenovo Legion Y540 macht komische Geräusche? Das kann auf defekte Ventilatoren hinweisen, die nicht mehr richtig funktionieren. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu einer Überhitzung des Geräts kommen, was ernsthafte Schäden verursachen kann. Wir möchten dir helfen, dein Gerät schnell wieder in einen einwandfreien Zustand zu bringen. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell etwas Isopropanol, um Staub zu entfernen. Nun beginnen wir mit der Schritt-für-Schritt-Reparatur. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Achte darauf, dass du alle Schrauben sorgfältig entfernst und die Abdeckung vorsichtig abhebst, um die inneren Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn du die Abdeckung entfernt hast, kannst du die Ventilatoren sehen. Der defekte Ventilator ist derjenige, der die komischen Geräusche macht. Um ihn zu lokalisieren, achte auf den Bereich, wo sich die Geräusche konzentrieren. Ziehe die Kabel vorsichtig ab, um den Ventilator zu entfernen. Die Schrauben, die den Ventilator halten, sind meist Kreuzschlitzschrauben, also verwende den entsprechenden Schraubendreher. Wende nicht zu viel Kraft an, um nicht die Platine zu beschädigen. Wenn du den alten Ventilator entfernt hast, setze den neuen vorsichtig ein und befestige ihn mit den Schrauben. Vergiss nicht, die Kabel wieder anzuschließen. Achte darauf, dass alles fest sitzt, damit der Ventilator richtig funktioniert. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schließe das Gerät und stelle sicher, dass du alle Schrauben richtig angezogen hast. Überprüfe vor dem ersten Einschalten, ob alles in Ordnung ist und keine Teile zurückgeblieben sind. Um zukünftige Probleme mit den Ventilatoren zu vermeiden, ist es wichtig, regelmäßig Staub zu entfernen und das Gerät gut zu belüften. Achte auch darauf, den Laptop nicht auf weichen Oberflächen zu benutzen, um eine Überhitzung zu verhindern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.